السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Durch die Segnungen Allahs gibt es jetzt sehr viele Länder auf der Welt, wo die Jamia Ahmadiyya gegründet wurde, in welcher die Murabbiyan ihre Bildung vervollständigen und dann aus diesem Institut hervorgehen, um zu dienen. Zuvor war dies bloß in den Jamiat von Rabwa und Qadian möglich, wo Shahid Murabbiyan hervorgingen. In den vergangenen Tagen gab es hier in der Jamia Ahmadiyya von Großbritannien die Convocation mit der Schüler von Kanada und im Vereinigten Königreich, eine zusammengelegte Convocation, in welcher die Schüler die Jamia vervollständigt hatten. Sie haben nun den Shahid-Abschluss erreicht und sind jene Menschen, die hier in den westlichen Ländern aufgewachsen sind und nachdem sie ihre schulische Bildung vervollständigt haben, sich für die Bildung in der Jamia zur Verfügung gestellt haben und erfolgreich diese Jamia abgeschlossen haben. Der Großteil von ihnen, man kann sagen fast alle, sind solche Schüler, die dem Waqf Nau angehören. In den westlichen Ländern, in denen Materialismus, Weltlichkeit und weltlicher Glanz und Ruhm ihren Höhepunkt erlangt hat, sich für den Glauben zu widmen und Waqf zu machen, um zu den Soldaten des Glaubens Gottes zu gehören, ist eine Glückseligkeit dieser Menschen und eine Vervollständigung ihres Versprechens, den Glauben der Welt vorzuziehen. Man muss aber immer wissen, dass dies nur mit dem Segen Gottes möglich ist. Deswegen müssen diese Menschen und auch jene, die in den westlichen Ländern, in den Jamiat studieren, aber auch alle Jamia-Studenten müssen wissen, ich meine, in allen Ländern der Welt, müssen wissen, dass sie demütig sein müssen und aufrichtig
das als eine Segnung Gottes erachten müssen und sich vor ihm beugen müssen und seine Segnung suchen müssen, immerzu. Genauso habe ich auch während der Convocation der Jamia Ahmadiyya gesagt, dass die Jamaat Murabbiyan und Muballighin benötigt und dieser Bedarf wächst stetig. Er ist stark gewachsen. Deswegen sollen viele Waqfin Nau in der Jamia Ahmadiyya studieren und den Weg zur Jamia finden. Die Eltern sollten seit der Kindheit ihrer Kinder die Jungen in dieser Hinsicht erziehen, eine solche Erziehung ihnen geben, dass sie in sich den Wunsch haben, die Jamia zu besuchen. Neben Rabwa und Qadian gibt es durch die Segnungen Gottes im Vereinigten Königreich und in Deutschland die Jamia, in denen die Bewohner Europas ihre Bildung genießen. In Kanada gibt es eine bereits anerkannte Jamia, die von der Regierung anerkannt ist. Auch von anderen Ländern der Welt studieren dort Jamia-Studenten. In Ghana gibt es eine Jamia, in der dieses Jahr die erste Klasse hervorgehen wird, wo aus verschiedenen Ländern Schüler ihren Weg gefunden haben. Ebenso in Bangladesch und in Indonesien wurde die Jamia auch bis zum Shahid-Kurs verlängert. Die Waqfin Nau Kinder sollten versuchen, die Jamia aufzusuchen. Wie ich gesagt habe, dafür müssen die Eltern ihre Kinder vorbereiten. In den Jamiat gibt es Kapazitäten. Mindestens diese Kapazitäten müssen gefüllt sein. Nur dann können wir den Bedarf an Murabbiyan und Muballighin, der zurzeit vorhanden ist, decken. Ich werde diejenigen, die Murabbiyan, die im Field arbeiten und die Fragen, die in ihren Köpfen kommen und die auch teilweise gestellt werden, auf die werde ich eingehen. Diese Murabbiyan und Muballighin, ich erkläre Ihnen dies immer wieder und beantworte Ihre Fragen immer wieder. Aber hier möchte ich diese deswegen ansprechen, damit die Amtsinhaber des Nizam-e-Jamaat auch wissen, wie man sich gegenseitig unterstützen muss und wie man arbeiten muss, sich gegenseitig unterstützend. Nämlich die Murabbiyan und Muballighin und die Amtsinhaber, vor allem die Sadran und Umara sind damit gemeint. Denn manchmal gibt es aufgrund von Missverständnissen Unstimmigkeiten mit Amtsinhabern. Die Atmosphäre der Zusammenarbeit herrscht nicht vor oder eine Gruppe denkt, dass keine Kooperation vorherrschen würde. Die Murabbiyan fragen, ob in unserer Aufgabe der Sadr Jamaat eingreifen kann. Was sind unsere Grenzen und was sind ihre Grenzen? Manchmal denkt ein Murabbi, dass eine Sache gut ist für die Erziehung und versucht, diese zu initiieren. Aber der Sadr Jamaat sagt, nein, ich glaube nicht, dass man dies so machen sollte. Oder einige Sadran möchten gemäß ihrer Natur und weil sie eine lange Zeit Sadr Jamaat waren, denken sie, dass das, was sie sagen, immer richtig ist und dass der Murabbi gemäß ihrer Vorgehensweise laufen muss.
Manchmal geben sie dies öffentlich kund und reden mit dem Rabbi auf eine Weise vor allen Leuten, wie es nicht sein sollte. Und ein junger Rabbi ist dann verwundert oder besorgt oder denkt, dass er verspottet wurde, oder auch manchmal antwortet auch manchmal darauf. Die Murabian erstens sollten wissen, dass sie in den organisatorischen Angelegenheiten jedem gehorchen müssen, der über sie ist, und sie müssen ein Vorbild an Gehorsamkeit zeigen und ruhig bleiben, wenn etwas solches entsteht, damit die Mitglieder der Jamaat keinen negativen Einfluss erleiden und keine Unruhe in der Jamaat herrscht. Wenn es etwas gibt, was falsch läuft, dann sollten sie es ihrem National-Amir oder National-Sadr sagen oder in der Zentrale melden. Sie können auch mir schreiben. Genauso die Sadran und Umara, die möchte ich auch sagen, dass sie, die Murabbiyan, es ist ihre Aufgabe, den Respekt und die Würde der Murabbiyan zu etablieren, und in jeder Jamaat müssen sie diejenigen sein, am meisten, die sich mit den Murabbiyan beraten und ihn respektieren. Der Sadr Jamaat und der Amir Jamaat müssen diejenigen sein, die am meisten Respekt zeigen gegenüber den Murabbiyan, und genauso die anderen Amtsinhaber müssen in ihrem Wirkungsbereich, in ihrem Wirkungskreis mit dem Murabbi Silsila zusammenarbeiten. Und auch der Murabbi muss mit vollkommener Demut und Taqwa, Gottesfurcht, mit dem Sadr Jamaat und Amir Jamaat arbeiten und kooperieren. Unser Ziel ist eins, dass die Mitglieder der Jamaat erzogen werden, sie gebildet werden, dass die Würde des Nizam Jamaat etabliert wird, dass die Verbindung mit dem Khilafat hergestellt wird und dass die Einheit Gottes etabliert wird. Die wahre Lehre des Islams in der Welt verbreitet wird. Hier geht es doch gar nicht um Fragen der Grenzen und der Rechte. Man muss als Einheit arbeiten, und dazu muss man die Anweisung Gottes vor Augen halten, Ta'awanu alal birri wat taqwa. Das heißt, kooperiert und helft euch gegenseitig in Dingen der Gottesfurcht und des Guten. Jeder weiß, dass der Dienst an die Jamaat, egal auf welche Weise dieser geleistet wird, dass dies die größte Tugend und die größte Rechtschaffenheit ist. Und für den Dienst an die Jamaat braucht man Gottesfurcht. Taqwa, Gottesfurcht, ist es, was in der Tat einen zu einem akzeptierten und guten Dienst befähigt. Man kann diese Aufgaben nur mit Gottesfurcht im Herzen machen und wenn man sein Wohlgefallen sucht. Sowohl für Murabbiyan als auch für Amtsinhaber sind die Grenzen, die gesetzt wurden, dass man Gottesfurcht erlangen muss und dass man Gutes erlangen muss, damit Liebe und Brüderlichkeit entsteht und die Jamaat in ihrem Wissen und in ihrer Spiritualität voranschreitet und beide ihren Beitrag dazu leisten. Der verheißene Messias hat gesagt, Ta'awanu alal birri wat taqwa bedeutet, ihr sollt die Last eurer schwachen Brüder tragen, sowohl was die Taten angeht, was den Glauben angeht und auch die Finanzen angeht, sollt ihr ihnen helfen.
Ihr sollt auch die körperlichen Schwächen beseitigen und behandeln. Und das kann man nur tun, wenn die Jamaat, wenn man den Schmerz für die Mitglieder der Jamaat empfindet, sowohl die Amtsinhaber der Jamaat als auch die Murabbiyan zusammenarbeiten, die Schwächen des Glaubens und der Tat, diesen zu helfen, bedeutet nicht, dass man selbst auch so wird, dass man schwach wird, sondern das bedeutet, dass man versucht, diese Schwächen zu beseitigen. Der Sadr Jamaat und die Amtsinhaber sollen in ihrem Wirkungsbereich dies tun und die Murabbiyan, die ein besseres Wissen am Glauben besitzen, und in Bezug auf Tarbiyat sind sie die Vertreter des Kalifen der Zeit, diese sollen das ebenfalls tun. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat weiterhin erläutert, eine Jamaat kann keine Jamaat sein, solange den Schwachen durch die Starken nicht geholfen wird und sie nicht unterstützen. Das Nizam Jamaat ist also dazu da, um die spirituelle, Wissens- und körperliche Verbesserung der Jamaat-Mitglieder durch Programme gewährleistet wird. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, der Große soll dem Kleinen dienen und soll demütig sein. Das gilt für Amtsinhaber und vor allem für Sadran und Umara in Bezug auf die Mitglieder der Jamaat, für die Beziehung zu den Mitgliedern der Jamaat, und auf der anderen Seite gilt dies auch für die Beziehung zwischen Sadr Jamaat und Murabbi Silsila. Mit Frömmigkeit und Rechtschaffenheit und Taqwa, Gottesfurcht, soll man vor den Mitgliedern der Jamaat ein gutes Vorbild zeigen. Ein Vorbild, was den Fortschritt, den Wissensfortschritt und den erzieherischen Fortschritt der Mitglieder der Jamaat notwendig ist. Man sieht, dass manchmal bei Kleinigkeiten der Sadr oder die Amtsinhaber oder Murabbiyan, wenn es irgendwo Schwierigkeiten gibt oder es kleine Unruhen gibt, dass dann Satan versucht, den Weg zu finden und sich den Weg zu bahnen und an den Wurzeln von Rechtschaffenheit und Gottesfurcht zu nagen. Es gibt Menschen, die sich hinter dem Murabbi stellen und sagen, schau, der Sadr Jamaat hat nicht gut mit dir gehandelt, und einige Menschen stellen sich hinter dem Sadr Jamaat und sagen, schau, der Murabbi darf nicht so agieren. Diejenigen, die durch Sadr Jamaat und Murabbi erzogen werden sollen, aus ihnen kommen Menschen, die zwischen dem Sadr und Murabbi eine große Lücke schaffen. Und als Resultat entsteht Unruhe im Herzen der Menschen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, schaut, eine Jamaat kann nicht als Jamaat bezeichnet werden, die sich gegenseitig aufisst. Und wenn 4 zusammensitzen, dann über einen anderen lästern und Punkte finden, über die man über diese Person sprechen kann. Das darf nicht passieren, sagte der Messias sallallahu alaihi wasallam. Vielmehr soll die Gemeinschaft dazu führen, dass eine Kraft entsteht, dass ihr zusammen eine Einheit werdet, damit ihr Kraft erlangt. Und eine Einheit entsteht, wodurch Liebe entsteht und Segnungen entstehen. Der verheißene Messias sagte weiter, ihr sollt eure moralischen Kräfte verbreiten und vergrößern, und dies passiert, wenn Mitleid und Liebe und Vergebung und Güte Einzug erhalten und Barmherzigkeit, Vergebung und Nachsicht, dass man die Fehler anderer bedeckt, wenn das die Eigenschaften sind, die man in den Vordergrund rückt. Vor allem die Murabbiyan und Amtsinhaber, die viele Aufgaben und große Aufgaben haben. Ihre Aufgabe ist es, Barmherzigkeit, Vergebung, Nachsicht,
Das sind die Dinge, die man zur Gewohnheit machen muss. Ihr sollt am meisten barmherzig sein. Ihr sollt am meisten andere Mitleid gegenüber anderen empfinden und ihr sollt am meisten die Fehler anderer bedecken. Dann sagt der verheißene Messias, ihr sollt nicht bei Kleinigkeiten zu solchen Wegen neigen, die zu solchen Konsequenzen neigen, die zu Entfernungen führen. Das heißt aber nicht, dass der Amir und Sadr und Murabbi, dass es im Allgemeinen große Meinungsunterschiede gäbe zwischen ihnen. Das ist nicht richtig, dass es im Allgemeinen so ist. Es gibt vereinzelte solche Fälle. 1- bis 2-mal im Jahr bekomme ich davon mit. Ich habe dies deswegen erläutert und offengelegt, damit Sadr, Amir und Murabbiyan wissen, was ihre Aufgabe ist und ihre Aufgabe sehr, sehr groß ist. Und wir ein großes Ziel haben, das wir befolgen. Und wenn, Gott bewahre, untereinander Meinungsverschiedenheiten herrschen, dass dann diese sofort gelöst werden. Denn manchmal sieht man, dass die Meinungsverschiedenheiten nicht bloß zu Meinungsverschiedenheiten bleiben, sondern auf die Mitglieder der Jamaat überschwappen und eine Auswirkung auf sie haben. Und Satan, wie ich gesagt habe, sich seinen Weg bahnt und davon profitiert. Deswegen sollen beide dieses große Ziel vor Augen haben, dass die Erziehung in Bezug auf Wissen und Fortschritt der Jamaat beide erfüllen müssen. Und der verheißene Messias hat dies erläutert und gesagt, dass die besten Konsequenzen und Ergebnisse nur dann kommen können, wenn man als Einheit agiert und zusammen agiert. Der verheißene Messias sagt, das, was mit 2 Händen passieren muss, kann nicht mit einer Hand vervollständigt werden. Und der Weg, den 2 Füße gehen müssen, den kann nicht ein einzelner Fuß gehen. Genauso, sagt der verheißene Messias, jeglicher Erfolg kommt durch Mitarbeit und Kooperation. Kann ein einzelner Mensch auf der Welt irgendeine Aufgabe erledigen? Sicherlich nicht. Ob es eine weltliche oder religiöse Aufgabe ist, man kann ohne Kooperation diese Aufgabe nicht erfüllen. Dann hat der verheißene Messias weiterhin gesagt, vor allem jene Aufgaben, die ein großes Ziel darstellen, dafür muss man sich gegenseitig unterstützen. Weder der Sadr noch der Amir sollten alle Rechte, alle Gesetze in ihre Hand nehmen und das tun, was sie für richtig halten, noch sollten die Murabbiyan ihre Meinung als die einzig richtige erachten und versuchen, dass alle gemäß dieser Meinung laufen. Vielmehr sollten sie kooperieren. Und weil der Murabbi die Erziehung der Jamaat vor Augen hat und auch sein religiöses Wissen in der Regel größer ist und sein muss, und er sollte sein religiöses Wissen auch immer steigern und seine Spiritualität steigern. Deswegen muss seine Gottesfurcht auch größer sein als die von anderen Menschen. Wenn das die Murabbiyan verstehen und demgemäß handeln, dann würde innerhalb der Mitglieder der Jamaat und Amtsinhabern von selbst eine Würde der Murabbiyan entstehen. Der Sadr Jamaat oder Amir Jamaat muss wissen,
dass er aufgrund seiner organisatorischen Funktion er für das Nizam zuständig ist, dass es richtig läuft, und er ist dafür zuständig. Und er hat ihn, der Kalif der Zeit hat sie in dieser Hinsicht zu seinen Vertretern gemacht. Genauso für den moralischen und spirituellen Fortschritt der Jamaat und für alle Mittel, die dafür notwendig sind. Dafür sind die Murabbiyan zuständig. Und in dieser Hinsicht sind auch sie die Vertreter des Kalifen der Zeit. Beide also, Umara, Sadran auf der einen Seite, Umra und Sadran, und Murabbiyan, sie müssen sich gegenseitig helfen und kooperieren und mit einer Planung vorgehen. Dann kann man die Jamaat organisatorisch voranbringen und auch spirituell und wissensmäßig fortschreiten. Ich habe bereits kurz gesagt und sage dies nochmal: der Sadr und Amir und alle Amtsinhaber der Jamaat haben die Pflicht, und es ist ihre Aufgabe, dass sie die Muballighin und alle Waqfine Zindagi, dass sie respektieren, in ihrem Herzen Respekt entwickeln und auch in den Herzen der Jamaat dieses implementieren, sie zu respektieren und andere dazu aufzurufen, sie zu respektieren, ist ihre Aufgabe, damit der Murabbi und Muballigh und Waqf Zindagi sein Rang klar ist und möglichst viele Jugendliche sich für den Dienst an die Jamaat widmen, sich für den Dienst an die Jamaat Waqf zu machen und zu widmen, Murabbi zu werden und Muballigh zu werden, ist aufgrund des Wohlgefallens Gottes sicherlich. Aber dieses Wissen und dieses Verständnis wächst Schritt für Schritt und kommt nicht von selbst. Auch die jugendlichen Waqfine Nau, die jungen Waqfine Nau sollten sich für den Dienst an den Glauben widmen, und sie brauchen auch einen Beweggrund dafür, das ist eine menschliche Natur, dass sie nach einem Beweggrund suchen, warum sie das tun sollen. Das kann man nicht einfach leugnen. Und wenn sie wissen, was Waqf und der Dienst an die Jamaat ist, am Anfang braucht man einen Beweggrund, aber wenn man dieses Verständnis schon hat und man für das Wohlgefallen Gottes alles tut und weiß, dass man das deswegen tut und verstanden hat, dann kann man sich auch spirituell mit seinem Waqf voranschreiten. Ein Waqf Zindagi wird dann nicht schauen, was die Welt macht und was die Welt mit ihm macht, und das wird er auch nicht tun. Das ist der Geist des wahren Waqf. Die Sadran und Umara und Amtsinhaber sollten mit den Murabbiyan und mit den Waqfine Zindagi besser umgehen und sollten mit vollkommener Demut und vollkommener Kooperation mit ihnen arbeiten, damit in Zukunft auch mehr Murabbiyan kommen. Wie ich gesagt habe, wir brauchen Murabbiyan in großer Anzahl, und in den Herzen der Jugendlichen muss dieser Wunsch entstehen, Murabbi und Muballigh zu werden. Die Waqfine Nau, die jugendlichen Waqfine Nau und diejenigen, die Murabbiyan, die im Field arbeiten, ich möchte allen sagen, ob die Welt ihren Rang versteht oder nicht versteht, ob ein Sadr und Amir und Amtsinhaber oder irgendein Mitglied der Jamaat ihren Rang versteht oder nicht versteht, sie respektiert oder nicht respektiert, sie müssen mit Gott das Versprechen des Opferns, das sie geleistet haben, mit vollkommen reiner Absicht erfüllen. Ihr Blick muss darauf gerichtet sein, dass meine Eltern vor meiner Geburt mich gewidmet haben, und in der Jugend habe ich mein Waqf erneuert. Deswegen
werde ich nicht auf die Welt schauen, sondern auf Gott schauen und die Notwendigkeit der Jamaat vor Augen haben. Deswegen möchte ich mich für die Jamia widmen. Und wenn man Murabi Silsila ist, dann muss man in jeder Sache vor Gott sich beugen und nicht schauen, was die anderen sagen. Der Mensch muss natürlich immer vor Gott sich beugen, aber hier meine ich, dass man da nicht schaut, was die Amtsinhaber sagen oder tun. Wenn es Schwierigkeiten und Beschwerden gibt, soll man sich vor Gott beugen, statt zu Menschen zu gehen. Ein Waqf für Zindagi widmet sein ganzes Leben der Jamaat. Er hat sein Leben für den Glauben Gottes gewidmet. Wobei ein Amtsinhaber für einige Jahre temporär ein Amtsinhaber ist. Wenn ein Amtsinhaber für den Jamaat keinen Nutzen erweist und nur Probleme kreiert, dann ist es auch die Aufgabe der Murabiyan, sie sollten beten für die Amtsinhaber, dass sie dem richtigen Weg folgen. Und dann sollten sie zu Gott beten, dass Allah einen solchen Amtsinhaber weggehen lässt. Er ist derjenige, der alle Kräfte besitzt. Beten Sie dafür, dass man dann von einem solchen Amtsinhaber befreit wird. Wenn es wichtig ist, einen Amtsinhaber von dort wegzubewegen, dann wird Allah dies tun. Aber wenn in den Augen Gottes wenn es in den Augen Gottes besser ist, dass er bleibt, weil er viele Fähigkeiten hat, dann wird Allah auch ihr Gebet akzeptieren und ihn reformieren. Das ist die Aufgabe Gottes. Ein Murabbi muss kooperieren und beten. Genauso möchte ich den Amtsinhabern und den Murabbiyan sagen, dass wenn wir von den Mitgliedern der Jamaat erwarten, dass in ihren Häusern nicht schlecht über die Amtsinhaber gesprochen wird, keine negativen Dinge gesprochen werden, dann müssen die Sadran und Umara und Amtsinhaber und ebenso die Murabbiyan immer dies erfüllen, dass auch in ihren Häusern nicht schlecht über andere gesprochen wird, nichts Negatives gesprochen wird. Positive Dinge sollte man sprechen, damit auch in den Kindern der Murabbiyan und den Kindern der Amtsinhaber der Respekt des Nizam-e-Jamaat und der Waqf-e Zindagi und der Respekt gegenüber allen, die der Jamaat dienen, entsteht. Die Amtsinhaber und vor allem die Sadran und Umara sollten auch wissen, dass sie für die Mitglieder der Jamaat liebevoll agieren müssen. Wenn man ein Amt hat, dann ist es nicht ein Recht, das sie haben. Es war weder ein Recht, noch ist es ein Recht für sie. Das ist nur eine Segnung Gottes. Sie sollten diese Segnung Gottes voller Demut erfüllen und das Vertrauen, das der Kalif der Zeit auf sie geleistet hat und ihnen die Aufgabe gegeben hat, diese schöne Jamaat zu leiten, und das sollten sie versuchen zu erfüllen, dieses Vertrauen zu erfüllen. Sie sollten, der Sadr und der Amtsinhaber sollte jedes Mitglied seiner Jamaat, ob klein oder groß, das Gefühl geben, dass er geschützt ist unter seinen Fittichen, unter seinen schützenden Fittichen, genauso wie die Henne ihre Küken beschützt. Sie sollen alle mit
einem Lächeln begrüßen. Ihr Stuhl im Büro soll Demut in ihnen entwickeln und nicht Hochmut. Vor der Tür, die Tür jedes Amtsinhabers und jedes Murabbis muss für alle Menschen offen sein. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sein Vorbild, sollten wir immer vor Augen halten. In einer Überlieferung heißt es, dass er immer lächelnd die Menschen traf. Genauso gibt es Menschen, die sagen, dass unsere Probleme bei dem Nizam Jamaat sind und monatelang wir nichts darüber erfahren. Obwohl ich auch letztes Jahr daran erinnert habe in der Khutbah, dass die Probleme der Mitglieder der Jamaat schneller gelöst werden müssen und man diese nicht so lange aufhalten sollte. Wenn eine Sache aber in die Länge sich zieht, es gibt manchmal Notwendigkeiten oder Dinge, die dazu führen, dann ist es wichtig, dass die Erforschung, die dafür notwendig ist, wenn diese nicht vollständig ist, dass man dann zumindest denjenigen, der beide Parteien oder die eine Partei, dass man ihnen das sagt, dass es etwas länger dauern wird. Aber man muss jeden Brief auch beantworten, wenn man die Menschen ihnen das Gefühl gibt, dass sie gut behandelt werden und vor allem die Amtsinhaber, vor allem der Sadr und die Umara, mit einem Lächeln die Menschen begrüßen würden, dann gehen die Hälfte der Beschwerden gehen weg. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns auch auf Kleinigkeiten hingewiesen, wie wir uns benehmen müssen, was unsere moralischen Eigenschaften sein müssen. Wenn wir diesen Folge leisten würden, dann würde für die Sadran und Umara und Amtsinhaber, dann würden die Beschwerden, die die Menschen haben, dass Unruhe entsteht aufgrund ihrer Natur, dann würde dies nicht passieren. Sie sollen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte einmal über den gütigen Umgang mit anderen, ihr sollt auch nicht kleine gute Werke nicht als klein erachten, ob es auch nur das ist, dass ihr andere mit einem Lächeln und aufrichtig begegnet und mit offenen Armen begegnet. Das führt auch dazu, dass man das Wohlgefallen Allahs erlangt. Jeder soll durch jedes Mittel versuchen, die Waage seiner guten Werke schwer zu halten. Die Amtsinhaber sollten immer wissen, dass kein Amt der Jamaat dazu da ist, um in ihnen Hochmut zu entwickeln, sondern die Demut muss wachsen. Deswegen sollten sie jede Entscheidung mit der Gottesfurcht im Herzen erfüllen und voller Demut sein und mit Gerechtigkeit agieren. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diejenigen, die verschiedene Ämter haben, ihnen Pflichten auferlegt. Und wenn die Amtsinhaber diesen Pflichten nachgehen würden, dann könnte man um ein Vielfaches besser arbeiten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, derjenige, den Allah verantwortlich für die Menschen gemacht hat, wenn er in seinen Pflichten und für die Güte der Menschen, wenn er schwach ist, dann wird Allah das Paradies für ihn schließen und haram machen. Schauen Sie, wie groß diese Aussage ist. Wenn man an Gott und an das Jenseits glaubt, dann würde jeder Amtsinhaber seine Aufgaben mit Gottesfurcht erfüllen. Einmal sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, am Tage des jüngsten Gerichts wird Allah
die gerechten Herrscher in seiner Nähe haben und am weitesten von ihm entfernt werden die ungerechten, tyrannischen Herrscher sein. Man muss also seine Verantwortungen mit einem Feingefühl und auch mit den feinsten Dingen beachtend, muss man diesen nachgehen. Und dann kann man nur seine Pflichten erfüllen. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass derjenige, der für die Armen und für die Bedürftigen seine Tür verschlossen hält, Gott hält die Tür seines Himmels für ihn auch verschlossen. Jeder Amtsinhaber von Amir bis zu dem Amtsinhaber einer Halqa, der kleinsten Halqa, jeder hat die Aufgabe, das Nizam-e-Jamaat, das um den Kalifen der Zeit entstanden ist und herrscht und sich um ihn bewegt und Amtsinhaber als Vertretung dieses Nizam-e-Jamaat überall Pflichten nachgehen, dass sie ihre Pflichten erfüllen müssen. Sie sollten immer den Segen Gottes ersuchen. Genauso die Amtsinhaber der Seli-Tanzims, der Unterorganisationen, sollten ihre Verantwortungen verstehen. Auch die Seli-Tanzims müssen auf jeder Ebene, Ansar, Lajna Khudam, müssen auf jeder Ebene aktiv sein. Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu, sein Sinn und Zweck für die Gründung der Unterorganisationen war, dass jede Gruppe der Jamaat aktiv wird und durch verschiedene Wege der Fortschritt der Jamaat gewährleistet wird. Und dass jede Gruppe der Mitglieder der Jamaat erreicht werden kann, sowohl Kinder, Jugendliche, Frauen als auch Ältere. Damit der Kalif der Zeit von allen Mitteln auch Nachrichten erhält und auch weiß, was passiert, was die Lage der Jamaat ist. Jeder, der dem Glauben dient, jede Person, jeder Amtsinhaber soll den Dienst an den Glauben als eine Güte Gottes erachten und miteinander kooperieren. Das Nizam-e-Jamaat, die Sadran, Umara und auch die Seli-Tanzims müssen zusammen kooperieren. Wenn diese Kooperation gegeben ist und auch die Seli-Tanzims und das Nizam-e-Jamaat aktiv sind, dann würde die Geschwindigkeit des Fortschritts der Jamaat um ein Vielfaches wachsen. Sie sollten dies immer vor Augen haben. Und ich möchte auch, jeder Amtsinhaber muss auch wissen, dass wenn man auch eine Beschwerde hat, die gegen sich selbst läuft, oder jemand etwas gegen sie selbst sagt, dass man den Mut haben muss, zuzuhören. Man muss Geduld haben als Amtsinhaber. Und statt sich zu rächen, sollte man versuchen, sich zu reformieren. Man sollte sich überprüfen, ob ich vielleicht diese Schwäche besitze, ob er vielleicht richtig ist in seiner Meinung. Diese Aufgabe ist auch wichtig, um die Gerechtigkeit zu erfüllen. Den Mitgliedern der Jamaat möchte ich sagen, sie sollten den Rang ihrer Taqwa erhöhen. Auch sie sind angehalten, mit Gottesfurcht zu agieren. Wenn das Niveau der Gottesfurcht der Mitglieder der Jamaat hoch ist, dann werden die Amtsinhaber von selbst Gottesfurcht entwickeln und Taqwa entwickeln. Jeder muss also sich selbst überprüfen, wie groß seine Taqwa und Gottesfurcht und rechtschaffene Werke sind und ob er versucht, diese zu vergrößern. Jedes Mitglied der Jamaat muss auch seine Pflicht erfüllen. Die Pflicht, die ihm auferlegt worden ist in Bezug auf Gehorsamkeit, das ist auch eine Pflicht für jedes Mitglied der Jamaat, gehorsam zu sein. Ihre Vorbilder an Gehorsamkeit werden ihre Bindung zur Jamaat erhöhen, auf der einen Seite, und auf der anderen Seite auch ihre Kinder mit der Jamaat verbunden halten. Das Niveau der Kinder an Taqwa wird steigen. Und dann
wenn das steigt in den Kindern, dann werden auch die Nachkommen gute Amtsinhaber erzeugen, die mit Taqwa agieren. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seine Aussage sollten wir in unserem Herzen etablieren, nämlich und auch in unseren Kindern einpflanzen, dass wir unsere Pflicht erfüllen müssen und dass wir dass wir in jeder Hinsicht, in Sorge und in Freude und in jedem Zustand, ob man gut behandelt wird oder schlecht behandelt wird, dass man dem Herrscher der Zeit folgen muss und gehorsam sein muss. Es gibt keinen weltlichen Herrscher in der Jamaat, aber das Nizam-e-Jamaat, der Gehorsam gegenüber dem Nizam-e-Jamaat, muss auch mit diesem Geiste erfolgen. Egal, ob es gegen uns läuft oder für uns läuft, wir werden gehorchen und Dua machen und versuchen, wenn man die Nachricht an den Kalifen der Zeit oder hohe Amtsinhaber bringen kann, dann soll man dies tun, aber niemals rebellisch sein, in keiner Form. Immer und zu jeder Zeit sollten sie beten, dass wir gemäß der Aussage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sowohl was den Glauben angeht, als auch was die Welt angeht, solche Amtsinhaber bekommen und Herrscher bekommen, die liebevoll mit uns sind und die wir lieben, die für uns beten und wir für sie beten. Und dann können wir Gottes Gebot erfüllen, über das Allah gesagt hat. Allah wird am Tage des jüngsten Gerichts sagen, wo sind die Menschen, die für meine Herrlichkeit und meinen Glanz sich geliebt haben. Heute gibt es keinen Schatten außer meinem Schatten. Ich möchte ihnen Platz unter dem Schatten meiner Barmherzigkeit gewähren. Und derjenige, der Platz im Schatten Gottes findet, er hat die Segnungen beider Welten bekommen. Möge Allah es dazu führen, dass jede unserer Aufgabe für Gottes Wohlgefallen ist und wir in dieser Zeit die Pflicht der Jamaat des verheißenen Messias, des wahren Geliebten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, erfüllen und die Erwartungen, die der verheißene Messias an seine Mitglieder der Jamaat gestellt hat, dass wir diese erfüllen. Über die hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam einmal gesagt, Allah möchte, dass ihr zu einer Jamaat werdet, dass ihr für die ganze Welt in Rechtschaffenheit ein Vorbild seid und Ehrlichkeit ein Vorbild seid. Ihr sollt also aufwachen und in der Tat sollt ihr einfach und gottesfürchtig und ehrlich sein. In euren Gesellschaften soll keine Unreinheit und Verspottung sein. Das heißt, jene Verspottung, jenes Lachen, das getan wird, um andere zu verspotten, das darf nicht in eurer Gesellschaft sein. Und ihr sollt rein sein und eure Gedanken sollen rein sein und so sollt ihr auf der Welt demütig wandeln. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir unseren Zustand derart verändern und so im Schatten Gottes Platz finden. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر